Da bin ich wieder, Veganups Barbecue. Und zwar gibt es ab jetzt ein Adventsspezial. Sprich, an jedem Advent mache ich ein kleines Video. Und zwar diesmal nicht zum Thema Essen, sondern zum Thema Trinken. Denn zu einem Barbecue gehört für mich auch Trinken dazu. Und wir starten heute am ersten Advent. Und zwar, wie wir uns einen richtig geilen Original Irish Coffee machen. Also, dranbleiben. Ja Leute, richtig gehört, heute gibt es nichts zu essen, wohl hinterher mit Sicherheit schon für mich, aber hier nicht im Video, sondern heute geht es um Trinken, denn zu einem guten Barbecue gehört auch was zu trinken. Gerade wenn es so in die kälteren Monate geht, finde ich es mega geil, am Feuer zu sitzen und irgendwie so einen heißen Cocktail zu trinken. Und ich will euch einfach in den nächsten 4 Wochen 4 geile Cocktails vorstellen, die man schön heiß trinken kann, die richtig gut schmecken und die auch ein bisschen Bums haben. Ne? Und wir starten heute mal mit dem Irish Coffee, wie man, ja, ich denke, original zubereitet. Wird da mit Sicherheit auch wieder abgewandelte Sachen geben. Allerdings so wurde mir das gesagt, dass der genau so funktioniert. Und so machen wir den heute. Also ich würde sagen, wir starten jetzt mal und ich zeige euch die Zutaten. Also, was brauchen wir für einen Irish Coffee? Also eigentlich nicht viel. Wir brauchen erstmal einen geilen Whisky. Hier, der ist ganz gut, der Dimple. Gibt natürlich 1000 andere, dann schmeckt der auch immer ein bisschen anders. Da könnt ihr einfach mal rumprobieren. Ich nehme jetzt heute hier mal den Dimple. Davon brauchen wir so 3 bis 4 Cl, also ein großes Pinchen voll, würde ich sagen. Das passt. Dann brauchen wir das Pinchen, was ihr vorher mit Whisky macht, halb voll mit Zucker. So, dann brauchen wir noch so halb aufgeschlagene Sahne. Also wenn ihr Sahne steif schlagt, nicht bis zum Ende richtig steif schlagen, sondern nur so halb steif, dass sie noch so cremig flüssig ist, und mit einem Päckchen Vanillezucker. Ich habe jetzt hier ca. 100 Milliliter Sahne mit einem Päckchen Vanillezucker halb steif geschlagen. Und ganz wichtig für einen Irish Coffee ist einen richtig schön starken Kaffee. Den habe ich hier drauf. So, davon brauchen wir so ca. 100 Milliliter, also 10 Cl. So, und ich würde sagen, wir legen jetzt einfach mal los und fangen an, uns das Teil zu mischen. Als allererste schütten wir den Zucker ins Glas. Also ihr seht, noch recht easy. So, jetzt nehmen wir uns einen schönen Whisky, nehmen das gleiche Pinchen, machen das jetzt voll, und das könnt ihr euch auch so als Maß nehmen. Halbes Pinchen Zucker, Pinchen Whisky, dann passt das schon. Das ist dann auch ordentlich viel. So, das verrührt er jetzt erstmal ordentlich schön, bis sich der Zucker ordentlich aufgelöst hat. Ihr könnt hier natürlich auch braunen Zucker nehmen. Das gibt denen noch mal so ein bisschen anderen Geschmack. Also so wie ihr wollt, und das jetzt ordentlich vermischen, hier den Whisky mit dem Zucker, dass sich das so gut wie aufgelöst hat. Denn wir wollen gleich, wenn wir die Sahne oben drauf machen, nicht mehr so viel umrühren. So, ich würde sagen, das sollte reichen. So, jetzt kommt schon der Kaffee dazu. Den nehmen wir uns hier runter. Und zwar 100 Milliliter müssten das so ungefähr sein. Passt. So, und jetzt gebt ihr mit einem Löffel von der halb aufgeschlagenen Sahne noch so circa 3-4 Löffel da drauf, damit das hier schön drauf aussieht. So, dann machen wir hier mal. So. Und da seht ihr, da ist mein Irish Coffee. Und jetzt würde ich sagen, setzen wir uns hier ein bisschen hin und genießen den mal. So Leute, was gibt es Geileres, als am Lagerfeuer zu sitzen und sich schön hier so einen heißen Cocktail reinzuziehen? Oder sagen wir mal ein heißes Mixgetränk. Ne, so, und ich würde sagen, wir probieren jetzt einfach mal. Ihr seht hier schön die halb steife Sahne, die ist hier schön drauf. So, ich nehme erstmal hier nur einfach so einen Löffel. Leute, ist schön knackig, 6-7 Grad. Ich im T-Shirt wie fast immer. Ich glaube, so Richtung Winter wird sich das dann vielleicht auch mal ändern, aber jetzt geht's noch. Hier am Feuer ist erst rein. Und so ein Getränk dabei. Mega geil, sage ich nur dazu. Richtig gut. Und der ist nicht nur für die Kerle, der ist auch für die Mädels. Der schmeckt richtig gut. Also wirklich lecker. Solltet ihr auf jeden Fall mal nachmachen. Am besten mit ein paar Freunden ans Lagerfeuer setzen. Schön
ein paar Irish Coffee genießen und dann schön wegschlabbern. Ich würde sagen, das war's für heute. Kurzes Video. Wir sehen uns mit dem Adventsspezial wieder am zweiten Advent wieder. Da machen wir dann ein anderes Mixgetränk. Und ich würde sagen, noch eben abonnieren, Glocke aktivieren und wir sehen uns bei den nächsten Videos. Also, bis demnächst. Geil. Das ist noch wirklich lecker. Pass auf, machen wir gleich. Ich mache gerade ein Video, okay? Ich melde mich gleich. Ciao. Jetzt mal probieren. Alles, was du nicht magst. Kaffee, Whisky. Prinzipiell, aber glaube ich ganz schlecht. Richtig lecker. Dafür, dass ich es nicht mag, schmeckt ganz Sehr gut. Schön, meine Frau trinkt mir eigentlich gar keinen Alkohol. Bleibt immer alles für mich und ich habe immer einen Fahrer. Sehr gute Sache das. Ich brauche noch ein bisschen Whisky. Alles Coffee. Mhm. Richtig gut. So Leute, bis demnächst. Ich glaube, ich mache mir noch eins.